Martina und herzlich willkommen zu Surgeon Simulator. Yes! Wir sind Oh, falsch. Ausgerüstet. Kannst du es anlegen? Wir sind wieder zurück, wir operieren wieder. Es ist lang, lang her. Das Ganze funktioniert, für die, die das noch nicht sollten mitbekommen haben, folgendermaßen: Ich steuere mit der Maus die Hand und Andrea macht Finger Movement direkt. Ihr werdet gleich sehen, was das bedeutet. Das Interessante ist, es hat ein neues Update gegeben und das heisst, wir können an jemandem operieren, der vielleicht bei der einen verhasst ist und von der anderen geliebt wird. Aber wir können an ihm operieren. Und es ist der Donald Trump. Der heißt Donald Trumpf. Wir danken übrigens ganz herzlich am Ultimator 2000, wo der Andrea und mir ermöglicht hat, dass wir heute das Game können spielen. Ah, das ist ja geil. Schau mal, du kannst dich entscheiden, ob du ihm ein Goldherz rein tust, weil er ein Guter ist, oder ein Steinherz, weil er ein Böser ist. Jetzt müssen wir Stellung beziehen. Ja, wir beziehen eh Stellung und sagen Steinherz. Oh, los. Ich sag dir jetzt einfach zuallererst, als allererstes, bevor wir anfangen, kannst du mal da schnell das Ding da packen? Pam! Pam! Ja, hau rein. Oh. Was, der ist schon verdammt schnell gestorben. Wir müssen sein Herz wegmachen und ein neues rein tun. Wissen wir noch, wie das geht? Hä? Ah, das ist sicher, weil ja auch so Steaks verkauft. Ich mach mal Hau mit dem! Nein, das machen wir über Dings. Schau jetzt, ich erkläre dir das. Bei einer so einer Operation ist mega wichtig, dass du halt betäubt bist und dass du nicht siehst, was passiert. Und wegen dem musst du immer ein Steak auf den Patienten drauf machen, auf die Augen. Auf die Los, los! Augen. Also, siehst du jetzt, jetzt ist er mega beruhigt. Und wegen dem hat er das Gefühl, es läuft alles gut. Was ist da drin? Ah, oh! Wieso? Die sind ja am Schlo. Die wären nicht am Schlo in echt. Guck mal, Lenny. Ah! Pack es an! Wollen wir mit dem operieren? Ja, los! Aber mit dem kann man, glaube ich, nicht so gut Trippi machen, oder? Wie können wir schon wieder schauen, dass das Blut aufhört? Wo ist die Spritze? Wo ist die Spritze? Wo ist die Spritze? Da, da. Alter, Alter! Komm jetzt, das musst du Ins direkt Gesicht! Nein, ins Steak rein, du hast keine Ahnung. Oh Verliert nein, er immer er noch Blut? verliert mehr, er verliert Wieso viel mehr. verliert er mehr Blut? Er verliert viel mehr. Wie funktioniert denn das? Schnell ins Herz! Ist das echt aus Stein, das Herz? Nein! Also nochmal. Also wie kriegen wir die Rippe weg? Pam! Pack's Tube! Ah! Wow. Lass mal los, wir schneiden dem jetzt die Tube ab. Wir machen ein Skalpell. So eine richtig schöne Skalpellierung, wie man das bei den Indianern gemacht hat. Meinst du, man kann ihm die Tube abfrisieren? Oh! Vielleicht kann man es jetzt abrissen. Schau, man sieht drunter. Aber wieso kommt es nicht weg? Los! Wir brauchen mehr so von diesen Dingern, die einsaugen. Wir brauchen so ein Saugedings. Er ist schon wieder Reiss tot. weg. Nein, der ist nicht tot. Gib doch nicht auf, so früh. Oh, fuck. Da, trink. Oh, schau, er macht das Maul auf, so geil. Kannst du ihm den Schnaps reinleeren? Vielleicht stoppst du so Blut. Ja, vielleicht. Nein, das schaffen wir jetzt. Schau jetzt hin, schau jetzt hin. Lungen raus. Weg. Schau mal, wie Wieso es verliert er plötzlich so viel Blut? Weil wir das Zeug einfach so rausgerissen haben, oder? Also das ist ja ein Leberschneider hier. Ich verwende jetzt Fachausdrücke, falls ich zu schnell bin, muss ich einfach sagen. Das hier ist ein Skalpell. Das hier ist so eine Leberschneide. Das hier ist eine Schere, auch verwendet im Bereich, sage ich jetzt mal, Kunst. Hört's auf, bluten? Ja? Ich bin mega froh, dass ich 15 Jahre lang in die Medizinerschule gegangen bin. Nein, das ist das falsche Gerät. Schmeiß vor. So, jetzt können wir hier das rausnehmen. Jetzt müssen wir aber schauen, dass es aufhört zu bluten. Wo ist der Wodka? Okay, der ist weg. Ich finde das nämlich auch sehr beruhigend zu wissen, dass in der amerikanischen. Pack das Ding. Ich bin hässig, wenn es runtergeht. Hast du's? Nein. Andrea, ich sag das. Alter! Fuck! Hey, das kann's doch nicht sein! Hahaha! So lustig ist das gar nicht. Weg mit dem Huren durch! Alter, wieso gehen die Huren Knochen nicht kaputt? Was für robuste Knochen hätten da eigentlich? Hallo! Ich meine, wir haben schon viel zu viel Blut verloren. Nein, es ist voll okay. Wie viel haben wir denn noch? Noch 3 Liter. Wie viel hat der menschliche Körper im Normalfall? Wie viel Liter Blut? Haben wir sicher mehr wie 3. Schwester, absaugen! So, weg mit dem Shit! Yes! Wow. Abgetraint! Ich habe Angst und ich glaube, wir müssen das Zeug einfach so rausnehmen. Zum Glück kommen Lungen so einfach raus. Der menschliche Körper ist immer wieder faszinierend. Tschüss! Okay, da ist noch gerade irgendwas mitgekommen, aber das macht ja nichts. Das muss eh alles raus. Alles muss raus! Komm, Donald! Komm, Donald! Jetzt ist gut. Ja, das brauchen wir später. Oh, sorry, Donald! Safe! Zack! Hast du gesehen? So. Ein sauberer Schnitt. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Fuck, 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 fuck. Pack zu, pack zu. Nein, fuck, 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 pack zu. Ja, scheiß drauf. Also gut. Ja, haben wir es halt versaut. Jetzt muss es lange. Heb die mal an dem. Gut. Was ist das? Das ist jetzt völlig unlogisch. Bis jetzt ist das Game richtig realistisch. Aber was das Problem ist, wenn du die Leber rausnimmst, dann wirkt der Wodka auch nicht mehr. Also ich meine, was müssen wir noch alles schneiden? Siehst du das? Wir müssen nur noch den Magen rausnehmen. Wieso schmeißt du einfach alles da auf die Seite rein? Wo hängen wir denn jedes Mal? Alter! Wir kommen einfach nicht so weit an. Ja, also dann lassen wir es. Dann schneiden wir jetzt. Wo Also. haben wir da meinen Subschneider? Wo muss ich schneiden beim Herz? Jetzt muss ich mich schnell konzentrieren. Ich glaube, oben. Nein. Können wir es rausnehmen? Komm, Herz, komm, Herz. Yes, weg! Und Steinherz nehmen. Oh, jetzt wird's knapp. Jetzt wird's knapp. Komm, nimm Steinherz. Und vorsichtig, vorsichtig, vorsichtig und transplantieren. Yeah! Voll geil, Schwester Andrea! Wir haben nur eine D-Wertung bekommen, das ist nicht so geil. Aber auf jeden Fall, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! Tschüss! Oh, fuck, fuck, fuck. Jetzt muss der noch das hier frei machen. Aber er hat es frei gemacht. Yes! Yes! Wir haben die verfickte Scheiß 100 Mario Challenge auf Schwere geschafft. High five! Ich kann's gar nicht glauben. Schau, da ist die scheiß Hure. Bitte gern geschehen, den Weg haben wir gerne auf uns genommen. Wir haben es einfach geschafft, Dudes. Und dann bekommen wir für die ganze Arbeit nur so einen scheiß Vogel. Was soll das, Nintendo? Was soll das?